Servus, ihr Beach Boys und Christi und servus, hallo, was? Scheiße, auseinandergekommen. Hi, Manu. Hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 im Sommer mit dem lieben Manu, der heit Geburtstag hat. Hi. Weil heit is Donnerstag. Hi. Also, Donnerstag vor einer Woche, net morgen. Hi. Ja, das is ja wurscht. Gibt morgen noch en Geburtstagspost, glaub ich. Oh. Mit dem da. Den seht's dann auf Instagram. Oh, wird der Fauli berühmt? Fauli hat en kleinen Bruder gekriegt. Jo. Wirklich en kleiner Bruder. Und der ist schnuffig. Ah, geht da ebbs? Das ist ja der Wahnsinn. Ja, eh. Was heißt da ja, eh? Ich hab wieder Heckantrieb. Ach so. Wird erst später. Ja, bissel Drifting-Probleme. Drifting? Oh je, oh je. Oh, leck, oh, leck. Aber wenn er mal in Fahrt kommt, dann, ja, dann geht's weiter, oder wie? Ja, da geht er dahin, das ist der Wahnsinn. Freilich. Ich komm der KI net ganz nach. Oh, leck! Oh, leck! Oh, leck mir am Arsch! Danke. Da, ich helf dir. Bleib auf der Strecke. Ah! Ist das ein Fertiger. Ich sag ja, wenn er mal in Fahrt kommt, da ist er nimmer zum Bremsen. Auf der Geraden hat der einen Highspeed, das ist der Wahnsinn. Dafür in der Kurve nicht. Ja, da geht's bei mir. Ja, da bin ich mit dem Driften nicht fertig. Ich steh halt bei 200 langsamer, da ist Ende. Ach so. Hallo. Hi! Wow! Hi, Michael. Oh, so. Putzak. Was ist los, lieber Mando? Alles gut. Das ist gut. Da können wir jetzt ein paar Kurven. Ja, nur grad eine Frage. Ja. Sollt das nicht dort sein? Ja, ja. Kennst du das nicht? Ja, aber gar kein dort nicht. Nein, ich fahr grad dort. Hä? Ja, du. Das ist, ich bin über die Straßenbegrenzung ausgefahren. Ja, okay. Ah, 200, 203, oh. 204, 205, jetzt kommt da bestimmt gleich der Manuel angeschossen. Ja, freilich kommt er! Aber wie? Da kommt er jetzt. Wow! Da vor allem sehe ich einen blauen Punkt wieder von hinten wieder rein. Ja. Sag ich, auf der Geraden habt ihr überhaupt keine Chance nicht. Im Dirt ging mein Auto auch, aber. Ich mag den ersten, nein, ich mag den ersten, nein, ich mag den ersten. Oh, leck. Oh, nein, nein, ein Checkpoint verpasst. Es war zu viel. Schau, dass du ins Ziel kommst irgendwie mit einer guten Position. Ja, ja, kein Ding. Ich hatte genug Vorsprung. Jalla, jalla! Jetzt hab ich ihn mit meinem Heckantrieb noch überholt. Ja. Was sagt uns das? Dass du ein brutaler Fahrer bist. Dass ich brutal Speed hab auf der Geraden. Oder dass ich einfach sauber zu viele Fehler mach. Kannst du jetzt aussuchen. Hat das geil ausgeschaut. Ich. Die eine Szene war wirklich geil. Ich fahr so dahin und auf einmal kommt so von rechts. Das hat dir auch gefallen, gell? Ja, bist du ein Nicer. Warte mal, setz mal dir noch deine Kapuze auf. Ja. Das ist der Gangster-Fauli. Oh. Oh, der schaut aus wie der Yoda. Oh mei, oh mei. Hey, wir fahren Tanten. Entenstrecke, das ist nicht gut für mich. Ah, gibt's auch lange Gerade. Ah, stimmt. Die ist dann zum Aufholen da. Ja. Ja, beim Start brauch ich aber noch ein bisschen. La Granati! Ja, ich weiß. Oh. Oh. Mei, mei, jetzt holt er die ganze KI auf. Sorry. Das war aber eigentlich e gudi worn. Ja, ja, i hab eh gsehn, wie du di weggedreht hast. Fahrst du im Formel 1 aa so? Meistens. Innen, geh mer vorbei. Easy. Ja, auf der Streck hab i koi Chance net. Net? Ist das Sack wieder nicht vom Vorteil quasi? Nein. Schlecht. In dem Abschnitt dann schon wieder, aber davor halt net. Na komm. Oh, lol, Teufel der davor. Weil i da aa so einen vor mir hat, das gleiche Auto wie du, der Teufel aa so davor, auf der Groten. Ja, ja. Ja, der Wahnsinn. Dafür fahr i gradaus in die Wand ei. Was? Ma, und ich hab's nicht gesehen. Und i noch. Ja, i hätt vielleicht doch e bissel anders tunen sollen. Ja. Im Nachhinein ist man immer schlauer. Ja, das ist ja das. Sagte auch damals zu mir der Herr Bauer. Oh, lol! Was? Das KI-Auto ist grad vorbeizogen wie du vorher. Ja, ja. Na, do hab i zu viel Abstand. Do reiß i gar nix auf der Streck. Das Handling hätt er ja, aber eigentlich zu viel schon wieder. Zu viel? Ja. Er geht wirklich schön um Kurven um. Mit Gefühl. Aber i kann eigentlich fast alles Vollgas fahren. Das ist eigentlich ganz toll. Na, das kann i doch net. I bin froh, dass i Kurven krieg. Und auf die Geraden, wie gesagt, kann i nix aufholen. Ah, i schau, dass i's so ins Ziel bring, wie's jetzt ist. Oder soll i's e wenig aufhalten? Na, fahr an. I fahr do gegen den 12. Das ist e gutes Rennen. Das passt schon. Das ist e gutes Rennen. Was ist so? Mach ma so. Ja, mei, schmecken schon aus dem Fenster. Das ist das Problem. Schon. Du schmeckst ihn schon. Ja. Aber du weißt net, wenn das aus dem Arsch gekrochen ist. Das ist ja das Ganze. Das Problem ist, wenn nur eine Person im Raum ist und die andere Person sagt, sie weiß nicht, dann ist scheiße. Ja. Dann hast du ein Problem. Dann hast du entweder einen mörderischen Dieb in der Wohnung oder einen diebischen Mörder. Ah, aha, okay. Ich sag, so bist du morgen auf einen Ja, ja, das kennen wir alles. So bist du morgen auf 1,5 Quadratmeter, das hältst du den Kopf nicht aus. Nein. So, ich hoff jetzt für die dann wieder auf e Streck mit voll Geraden. Ich hoff für die auch. Kommt mir doch e bissel zugute, weil das ist doch e bissel anspruchsvoll langweilig. Anspruchsvoll langweilig? Oh nein, ich fahr eigentlich grad recht schön vornweg. Gefällt mir eigentlich schon, find ich gut. Schon lang nimmer Rennen so dominiert, leck mir am Arsch. Ich weiß schon gar nimmer, wann ich das Gas das letzte Mal voll durchgedruckt hab. Das tu ich die ganze Zeit eigentlich. So. Bin im Ziel. Oh Gott. Ja, ich bin 11. Das ist gut. Da freu ich mich. Ja, ja. Da freu ich mich. Ja, und ich erst. Kann schlimmer werden. Kann's 12. sein. Ja, genau. Das ist es, das. Ja, das sind auch die Geschichten aus dem Paulaner Garten. Okay. Jo. Lalalala. So, eins noch. Und dann is Ruh. Ja. Mit dem langsamen Schwadronieren da. Und was lernen mer aus dem Tuning? Nix. Kein Heck. Wir lernen nix. Nie wieder Heckantrieb. Nie wieder Heckantrieb. Ja, ich bin zufrieden damit. Was? Was bist denn du ein Heckler? Was? Du Sickel. Was? Du hast doch gar keinen Heck. Ah ja, aktuell hast du einen Heckantrieb, aber. Ja, ich hab gesagt, ich bin zufrieden damit. Warum? Warum nicht? Kann ich mir nicht vorstellen. Grad hast du schon geschimpft. Ja, fahrt mer mir an eine Streck, da tät ich die dominieren. Sicher. Ah, zeig mal, was du drauf hast, Alter. Er hat gesagt, fahrt mer mir an eine Streck, das is keine annere Streck für mich. Ach so. Hey, KI, geh mir aus dem Weg. Hoppala. Das hab ich schlecht gemacht. Ja, frag mich mal. Wasser ist dein Freund, sagen se, aber bei mir nicht. Nicht? Nein. Wie viel Zeit verlierst du im Wasser? Halbe Stunde? Keine Ahnung. Das war nicht das Problem, aber das Handling-Problem is halt. Boah. Boah, das Gartenhäusl, das hat jetzt ganz schön Widerstand gezeigt, die Sauri. Na komm. Keine Chance. Mei, und das Fighten kostet dann wieder so viel Zeit. Fuck. Na komm. Ich sag mal so, für ein Dirt-Rennen is ein Heckantrieb nicht so gemacht. Aber es geht noch. Da hab ich schon Leit gesehen, die haben schlechtere Performance abgeliefert. Keine Ahnung, wenn's muss. Ich auch nicht. Das Gartenhäusl! Wenn's das nicht jede Runde neu aufgebaut hätten. Passt, schau her. Das Schöne is, bis dass ich komm, is noch nicht aufgebaut. Die nehmen sie jetzt mal mit. Ja, schau her. Oh! Warum kommt der hier doch nicht dran? Ich hab KI irgendwo dran gedrängt. Warum tun Sie so etwas? Oh, ey, ey. Das war nicht einmal Absicht. Warum tun Sie so etwas? Ach so, ist schon Ende. Ach so? Ja, ich bin wenigstens Siebter geworden schon, ja? Was möchtest du jetzt mehr? Gar nix. Also. Und damit haben wir schon wieder fertig. Ja. Leute von heute, ich hoffe, ihr hattet einen entspannten Mittwoch. Genießt den Abend, genießt die Nacht, wann auch immer ihr das Video schaut. Schaut auf die anderen Projekte vorbei, unterstützt uns dabei sei. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Mach's gut, aber nicht zu oft. Tschüssikowski.